Fick dich, Alter. Du kriegst keinen Headshot oder was? Du trinkst hier unten. Fick dich, Alter. Fick dich. Passt doch. Ich mach gleich erstmal, gleich vielfeiert durch die Wand. Ich küsste es wieder ein. Digga, verkehrte Ecke gespawst. Barm, Digga! Was? Das... Ey, Barm, Digga, das geht immer. Digga, mehr von mir Headshot kattiert. Termin ist um Wanddruck. Mann, ey, ohne Scheiß. Da ist der andere drüber. Ich bin vor, ich wär am Arsch und durch mein Ego verdorben. Hast keinen Plan, ich bin mir näher grad als jemals zuvor. Kommst nicht mehr klar, voller Hass. Und du konntest ihn, ich halte schlechte Blicke. Deswegen trage ich mein Bonjook und den Hals. Ich hab gedacht, wir wären uns ähnlich. Musik bei unser Leben macht ein Ding gehen. Aber ich kehre nicht rum auf diesem Weg. Geh Augen zu und durch. Du trotz. Tränen und Gewitter, nix mit ihm gerott. Ich spuck meine Seele, wenn ich's bitte. Ich hab alles dem gegeben und gewidmet, dass es klappt. Und lass ich diesen Traum nicht sterben. Bin ich Witwer, das ist Fakt. Ich war kein Thema, als du dachtest, ich wär out. Sie erzähl mir, was du sagst. Ich will die Sachen nicht mal glauben. Show you only give one shot. Do not miss your chance to blow. Ich mach das alles für die Mucke. Ich bin nicht viel Fans und Code. Jetzt ist es so, wie es ist. Und wir können beide nix mehr ändern. Dran nur Schade und die Zeit, die wir verschwendet haben. Das ist der Rhythmus meines Lebens. Dann kommen wir von der anderen Seite. Auf Flur. Das wird schon richtig. Ich bin hier für schwarz, rot, gold. Jetzt hier Nummer eins. Ich bleib der, den man bundesweit kennt. Du Knastrapper weins, wenn man Pappbecher schmeißt. Und das Klappmesser zeigt deine Fresse gleich. Dass ich tun und lassen kann, was ich will. Das Land schiebt nen Film. Denn im Garten bau ich mir nen Strand. Wie auf Sylt, Arogan, wie auf Pillen. Hab ich ne ganz große Schnauze. Ich guck so böse, als hätte dich ein Gramm Koks im Auge. Du wirst so bleich wie beim Blut abnehmen. Sieh, du ist grade so high. Er kann Tupac sehen. 8 von 10. Rapper sind beim Jobcenter. Du bist nicht mal zweite Hand. Shot handle. Wir verändern diese Szene. Wie im Flug, mit dem Sex, ich im CL. Sieh im Zug. Sieh mal zu, dass du lang gewinnst. Frag warum hört sich heute jeder an wie ich. Das ist der Rhythmus meines Lebens. Das ist der Rhythmus meines Lebens. Ich weiß nicht, dass der Rhythmus so viel geschwinkt hat. Ich hab sie doch gekauft. Ich hab sie doch gekauft. Das ist der Rhythmus gewinnst. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.